Hei. Wie kimmt da Böhmische auf die Steirische? Das fragen sich schon viele, gell? Aber Geduld, Ausdauer, einen eisernen Willen, das passende Instrument natürlich, dann funktioniert es. Ich spiel das jetzt einfach mit einer Version mit von der Trachtenkapell. Wartet's a bissel. Einschalten. Jetzt ist das ausgeschalten. Menschenskind. Kann a bissel dauern. Aber hammer gleich. Ist gleich da. USB Read.